Hi, ich bin Marco Seiler für Peter. Und Pelz tragen geht für mich nur so klar. Also ich trage absolut gar keinen Pelz, ich trage Bart und bei mir kommt auch kein Pelz ins Haus. Mittlerweile habe ich mich so an meinen Pelz gewöhnt, dass ich eigentlich gar nicht mehr ohne ihn kann. Die Tiere auf den Pelzfarmen haben überhaupt kein normales Leben. Sie leben da auf einem Quadratmeter, die Käfige teilweise aufeinander gestapelt. Es ist kalt, es herrscht nur das Klima, was die Tiere brauchen. Zu Hunderten werden die da gehalten und werden dann noch gequält auf barbarische Art und Weise. Also wie soll dieses Leben lebenswert sein? Wie soll das funktionieren? Eine der grausamsten Methoden meiner Meinung nach ist auf jeden Fall dieser anale Elektroschock. Damit versuchen sie, die Tiere zu betäuben bzw. Schon zu töten, das Herz zum Stehen zu bringen, was aber nur teilweise funktioniert. Deshalb muss man da auch dagegen vorgehen, dass man gerade diese Pelzzuchtfarmen einfach dicht macht. Wir haben ein gutes Beispiel mit Österreich und Großbritannien, die haben das schon gemacht. Ob ich jetzt einen Pelzbesatz habe oder einen kompletten Pelzmantel, wenn ich sehe, wie weit die Forschung schon vorangeschritten ist und die Industrie, dann gibt es heutzutage Kunstpelze und da verstehe ich nicht, dass man dann Tiere teilweise am Kragen oder am Körper trägt. Also es ist so, dass gerade aus China sehr viele Pelze kommen, die falsch deklariert sind. Und ich glaube, dass sich viele nicht bewusst sind, wenn sie jetzt einen Fuchs oder ein Nerzfell tragen, dass es eigentlich ein Katzen- oder Hundepelz sein könnte. Also es gibt nur eine Möglichkeit, man kauft einfach gar keinen Pelz. Dann kann man sicher sein, dass man keinen Hund, keine Katze und überhaupt gar kein Tier an sich trägt. Es geht um Leben irgendwo und das fängt beim Pelz an, aber wo geht dieses Spielchen weiter? Also ich finde, da müsste die ganze komplette Menschheit einfach mal über das Verhältnis zwischen Mensch und Tier nachdenken und dann wird so ein Quatsch nicht passieren. Freiheit für alle Tiere.